Herzlichen Glückwunsch Vizieres zu zehn Jahren. Wirklich Wahnsinn, dass es euch schon so lange gibt. Und ich wünsche euch alles Gute für die Zukunft und auf eine tolle weitere Zusammenarbeit. Hey, herzlichen Glückwunsch Vizieres zum zehnten Firmenjubiläum. Finde ich super, dass es euch gibt. Wir arbeiten unglaublich gerne mit euch zusammen und würden das sicherlich auch gerne die nächsten zehn Jahre machen. Hey Vizieres, herzlichen Glückwunsch zum zehnten Geburtstag. Macht genau weiter so, kreativ, authentisch, kooperativ. Tschüss! Vizieres, alles Liebe, alles Gute zu eurem Geburtstag. Ich wünsche alles Gute zum Geburtstag. Vizieres, auf weitere zehn Jahre gute Filme und tolle Zusammenarbeit. Ja, ich wünsche Vizieres und allen Verantwortlichen zum Geburtstag erstmal alles Gute. Eine schöne Feier, die sie verdient haben. Und für die nächsten zehn Jahre natürlich viel, viel Erfolg und viel Freude bei einem spannenden Projekt, bei einer spannenden Arbeit. Herzlichen Glückwunsch zu zehn Jahren bestehen. Ich freue mich auf jeden Fall auf die nächsten zehn Jahre und die weitere Zusammenarbeit mit euch. Macht immer sehr viel Spaß und wird bestimmt auch so weitergehen. Die ersten zehn Jahre sind meistens die schwierigsten. Von der Seite habt ihr auch schon eine große Etappe geschafft. Und für die Zukunft wünsche ich euch alles Gute. Happy Happy Birthday. Ich finde es mega cool, zehn Jahre als Startup zehn Jahre durchzuziehen. Und auf dem Level, Props, wirklich richtig cool. Happy Birthday, Vizieres, zum Zehnjährigen. Stramme Leistung. Wir von Weberhaus wünschen euch für die Zukunft alles, alles Gute und sagen Danke für den bisherigen Support. Ich wünsche euch noch viele tolle und aufregende Projekte. Also insofern Happy Birthday weiterhin alles erdenklich Gute. Und wenn Sie noch nicht wissen, wo Sie den nächsten Videodreh beispielsweise machen, dann schauen Sie bei Vizieres mal vorbei. Alles Gute. Danke. Tschüss.